Skilager früher, ach du meine Güte. Es ist kein gutes Skilager, hat sich nicht eine Person verletzt. Im Skilager, Real Talk, du kommst auf die dümmsten Ideen. Die dummen Ideen kommen aber nicht von irgendwo. Die kommen nämlich auf dem Skilift. Dort fängt nämlich das ganze Chaos erst so richtig an. Ey, Bro, meinst du, wenn ich da runtergehe, bin ich tot? Da stirb ich nicht, da stirb ich auch. Wow, Bro, ein Baum! Meinst du, ich kann Blätter berühren von dem Baum? Hey, Bro, heb mich, heb mich, heb mich, ich will die Tanne dort berühren. Ich meine, als Lehrer bekommst du doch ein Herzkrise über. Wenn ich Lehrer wäre und es würde heißen, wir gehen in die Skilager, ich würde sagen, schönen Abend miteinander. Ich meine, als Schüler, es ist die geilste Zeit ever. Wow, Max, schau mal, dort hinten ist eine riesige Chance. Das hat mein bester Kollege damals gesehen, ja, ein Sprung über einen Stein. Ich schwöre auf alles, ich kann Frontflip über den machen. Er, der noch nie irgendwie einen Frontflip gemacht hat und seit 2 Stunden auf der Ski steht. Das ist wirklich passiert. Wir dort rausgefahren, off-piste, bam, bam, bam. Ohne Überlegen, er zieht einen Frontflip. Er bricht sich das Bein. Das ist ja nicht alles, was man bei einem Skilager machen kann. Es gibt noch Nachtwanderungen, ich weiß nicht, ob ihr das auch gehabt habt. Du den anderen in den Schnee, tust ihm so das Bein wegkicken. Drei fliegen aufs Maul, weil es so rutschig ist. Am nächsten Tag gehst du schlitteln. Du bist irgendwie schon froh, wenn es halbwegs irgendwie überlebst, die ganze Schlittelbahn. Siu, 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 siu. Ach, wie schön. Einfach mal wieder in ein Skilager gehen. Beste Zeit gewesen, ich sag's euch. Schreibt mal in den Kommentaren, habt ihr ein Skilager gehabt, das von der Schule organisiert wurde? Oder eins, das einfach nur in der Ferien immer wieder mal war? Bei uns hat es beides gegeben und ich bin an beide mitgegangen. Statt alle Pisten zu fahren und so ein bisschen zu schauen, wo was ist. Ja, nein, wo ist der Freestyle-Park, Herr Lehrer? Wo sind die Schanzen? Hallo?